Jo, was geht, Jungs? Alter, ich hab diesen Baum gepflanzt hier vor 40 Jahren, glaub ich. Ich bin selber 20 Jahre alt. Hammer Bäume, guck dir euch an. Die sehen so Bombe aus, Alter. Damit kriegst du jede Frau, ich schwöre es dir, da kannst du jede Frau aufgabeln mit, Digga. Eine nach der anderen, Digga. Das sind die geilsten Bäume überhaupt hier. Digga, die Bäume lieben die Frauen. Genauso wie mich, Digga. Hoffe ich doch, oder? Hammer, Ding.